Hallo meine Foxys, ich hoffe euch geht's gut, also mir geht's super. Heute habe ich wieder ein neues Video für euch und zwar ein DIY-Video und nicht nur irgendein DIY-Video, sondern ein Room-Decor-DIY, weil ich finde, mein Hintergrund könnte ein bisschen eine Abwechslung gebrauchen, ein paar Farben, ein bisschen Deko. Also da muss einfach mal ein bisschen der Frühling einkehren. Also let's go! Für das erste DIY braucht ihr ein etwas dickeres Baumwollseil wie das hier. Ich dachte, sowas gibt's im Baumarkt, aber irgendwie habe ich da keins gefunden, deshalb habe ich das aus dem Internet. Ich setze euch mal einen Link in die Infobox. Da wir so einen Regenbogen konstruieren wollen, müssen wir das Seil in mehrere Teile schneiden. Ihr könnt euren Regenbogen so groß machen, wie ihr wollt. Meinen oberen Bogen habe ich ungefähr 58 cm lang gemacht und die unteren dann an den oberen angepasst. Das Seil franzt aber direkt aus, wenn man es da schneidet. Und deshalb muss man da erstmal so 2 Tape-Streifen hinkleben und immer dazwischen schneiden. Ich habe dafür ein ganz einfaches Cuttermesser verwendet. Meins war ein bisschen unscharf, deshalb hat es übelst lang gedauert. Aber irgendwann hat es dann geklappt und ich habe das Seil durchbekommen. Jetzt müssen wir unserem Regenbogen ein bisschen Farbe verleihen. Ich habe einfach so Stickgarn verwendet. Das habe ich mal ganz günstig auf Amazon bestellt. Aber ihr könnt natürlich auch Wolle oder irgendwelche anderen Nähte und Fäden und keine Ahnung, was ihr so findet, zum Drumwickeln verwenden. Und dann macht ihr genau das. Ihr wickelt einfach den Faden um das Seil drumherum. Ich habe das ganz ordentlich gemacht. Einfach ein Faden neben den anderen. Und dadurch entwickelt sich einfach so eine ganz schöne glänzende Struktur mit solchen Wellen drin. Das werdet ihr gleich sehen. Ich finde, das sieht einfach mega cool aus. Den Anfang vom Faden könnt ihr einfach so mit festklemmen und dann ist es eigentlich auch relativ fest. Seht ihr, da entwickelt sich schon diese Struktur vom Seil. Sieht einfach so schön aus, findet ihr nicht auch? Ich habe diese Idee schon so oft auf Pinterest gesehen. Da haben Leute einfach die unterschiedlichsten Regenbögen gebastelt und die gibt es auch zu kaufen. Die sind aber immer relativ teuer. Deshalb habe ich gedacht, oh mein Gott, das muss ich unbedingt auch mal nachmachen, weil ich das irgendwie so schön finde. Und ja, es macht natürlich auch Spaß, das selber zu machen. Ihr könnt natürlich auch eine Farbe komplett durchgehend verwenden auf einem Bogen, aber ich dachte mir, ich will einfach ein paar andere Farben noch mit drauf haben. Deshalb habe ich dann immer einen anderen Faden noch mit dran gebunden und so sieht es jetzt aus. Damit das alles dann auch schön fest ist, könnt ihr am Ende den Faden so ein bisschen aufzwirbeln und einen Doppelknoten reinmachen und ja, fertig ist euer erster Bogen. Und ihr könnt zum zweiten übergehen. Legt euren fertigen Bogen so hin, wie ihr ihn am Ende haben möchtet und schneidet das zweite Seil abschließend mit dem ersten Bogen ab. Und vergesst das Tape nicht, Leute, sonst franzt euch das Seil aus. Also tape dann nochmal so 2 Streifen hin und dann wisst ihr auch ganz genau, wo ihr schneiden müsst. Ja, beim zweiten Mal war das genauso ein Struggle und hier seht ihr auch, wie mein Tisch gewackelt hat. Es ist unglaublich. Tapet ein Stück Draht an den mittleren Bogen, damit euer Regenbogen seine Form behält. Ihr könnt diesen Draht natürlich auch an alle 3 Bögen dran tapen. Dann wird das Ganze wahrscheinlich auch ein bisschen stabiler, aber ich wollte nicht so viel Draht verschwenden und ich dachte mir, es reicht auf jeden Fall auch, wenn man es nur in der Mitte macht. Jetzt könnt ihr den Bogen auch noch mit euren Lieblingsfarben umwickeln. Der nächste Bogen wird eben nochmal ein bisschen kleiner, aber eigentlich im Prinzip macht ihr genau das gleiche. Zum Schluss könnt ihr die Bögen aneinander kleben. Ich habe sie miteinander vernäht, weil ich das einfach ein bisschen schöner fand. Ich wollte da nicht so viele Kleberückstände haben. Also das geht eigentlich auch relativ easy mit ein paar Stichen. Näht oder klebt dann noch so einen Haken an euren Regenbogen und schon könnt ihr diesen aufhängen. Vorher müssen wir natürlich unten nochmal das Tape abmachen und die Enden so ein bisschen aufzwirbeln. Und das sieht einfach mega, mega süß aus. Findet ihr nicht auch? Für das zweite DIY malt erstmal eine Form auf euer Blatt Papier. Ich habe mich für eine Hand entschieden. Ihr könnt natürlich auch was Einfacheres machen, wie einen Kaktus oder sowas. Schnappt euch ein bisschen Draht. Ich habe jetzt diesen messingfarbenen genommen, weil ich die Farbe so schön finde. Formt euren Draht genauso wie eure Zeichnung. Das ist etwas tricky und verlangt ein bisschen Übung, aber irgendwann kriegt man das hin. Und das müsst ihr jetzt 2-mal machen. Schnappt euch ein Stück feste Pappe und zeichnet 5 gleich große Vierecke da drauf. Klebt diese mit Tape zusammen. Verkleidet euren Würfel am besten von innen komplett mit diesem Tape. Ich habe noch so Holzbuchstaben übrig gehabt, deshalb habe ich dann noch ein XO reingeklebt. Mischt euch ein bisschen Zement zusammen, also ich habe das extra im Baumarkt gekauft, ist auch gar nicht so teuer. Meins ist jetzt so ein Blitzzement. Ich dachte, das ist ein bisschen besser, weil das ein bisschen schneller trocknet, aber ich glaube, so ein normaler Zement würde da auch gehen. Und ich frage mich, ob das auch gut aussehen würde mit Gips. Ich glaube schon. Als nächstes probiere ich bestimmt mal ein Gips-DIY.
Ich glaube, es wäre besser, wenn ihr bei diesem DIY eine Atemschutzmaske tragt, weil das Zement schon ziemlich gestaubt hat. Sobald die Konsistenz stimmt, füllt ihr das Zement komplett in euren Würfel rein und dann könnt ihr auch schon eure Figur da reinstecken und dann über Nacht trocknen lassen. Könnt ihr euren Würfel befreien und so könnte er ungefähr dann aussehen danach. Also ich bin relativ zufrieden. Ich schleife den dann oben nur noch so ein bisschen ab und dann kann man den eigentlich auch schon aufstellen und mega süße Bilder reinklemmen, wie zum Beispiel Postkarten oder Fotos. Ich verspreche euch, die nächsten DIYs werden etwas easier. Wir werden nämlich ein paar Bilder malen, die wir dann in diese Bilderrahmen einrahmen werden. Und dazu brauchen wir einfach nur so ein Stück Papier. Ich habe Aquarellpapier genommen und werde auch mit Aquarellfarben malen. Diese Bilder sind so fancy, aber auch so einfach zu malen, dass ihr wahrscheinlich nur 10 Minuten dafür brauchen werdet. Also ihr nehmt einfach eure Lieblingsfarben. Ich finde so Rot-Orange-Töne passen sehr gut zu meiner neuen Deko, deshalb habe ich mich eben auch für diese Farben entschieden. Ein bisschen Rot, Orange und Gelb und dann male ich einfach irgendwelche Formen auf mein Blatt. Ich habe dafür einfach so einen dicken Pinsel genommen und male als erstes so einen Regenbogen und dann ein paar Striche und dann nochmal einen Regenbogen drüber. Ich habe so eine Art Bilder schon super oft auf Pinterest gesehen und habe auch sehr viele so Zimmer gepinnt, in denen solche Bilder hingen. Und ich dachte mir, die kann man doch einfach super leicht selber malen und kann diese natürlich dann auch so persönlich gestalten, wie man möchte. Ich finde allgemein, dass man so abstrakte Bilder super leicht selber nachmalen kann und wenn man irgendwie mal so einen Klacks Farbe braucht in seinem Zimmer, dann kauft man sich einfach einen Bilderrahmen und mischt die passenden Farben zusammen und dann kann man einfach drauf losmalen und kreativ werden. Man kann natürlich auch im Internet einfach super viele Inspirationen finden, wenn man selber auf keine Idee kommt oder wenn man einen gewissen Look haben möchte, den man erreichen will. Ich finde allgemein, dass es auch ein sehr cooles Geschenk ist, wenn ihr wisst, was die andere Person gerne mag oder dass sie sich über ein selbstgemaltes Bild freuen würde. Also ich muss sagen, ich habe meiner Mama, meiner Oma und so immer irgendwelche selbstgemalten Bilder geschenkt und die haben sich auch immer mega gefreut. Und vor allem, wenn man halt nicht so viel Geld hatte oder sowas, da hat man sich dann eben immer so ein paar Tage vorher hingesetzt und ein Bild gemalt und mir hat es natürlich noch mehr Freude gemacht, dass sich eben meine Liebsten auch irgendwie darüber freuen konnten, was ich denen so gebastelt habe oder gemalt habe. Wie macht ihr das immer? Bastelt ihr immer irgendwas oder malt ihr irgendwas? Also macht ihr irgendwas selber für eure Liebsten oder kauft ihr immer was oder eher so eine Mischung aus beidem? Stimmt mal gerne ab bei dem i oben und ja, fertig sind meine DIYs. Ich finde, die sind mega süß geworden und passen alle irgendwie zueinander. Ich werde in nächster Zeit wahrscheinlich noch viel mehr DIYs machen, weil wir ja in ein neues Haus ziehen werden und ich freue mich einfach so drauf, alle zu dekorieren, schön einzurichten und auf meinem Zweitkanal, auf meinem Gaming-Kanal mache ich das ja schon in Sims-Version, also ich baue mein Haus in Sims nach, also könnt ihr dem auch gerne noch folgen und ja, also ich hoffe, die DIYs haben euch gefallen. Falls ihr sie nachbasteln möchtet, könnt ihr mir gerne Bilder schicken, ich freue mich da immer drüber, sie zu sehen und ja, ich würde sagen, wir sehen uns bald wieder. Ich wünsche euch noch eine wundervolle Zeit. Ich hab euch lieb. Ciao!